Was machen wir denn da? Ja, wenn Sie die Sissi spielen wollen, vor mir brauchen Sie sich nicht zu verstecken. Bei mir kann jeder machen, was er will, solange er bezahlt. Tarnen Sie mich nicht so an, gehen Sie weg. Ja, na, sind Sie doch nicht so angerührt, dass ich denn noch fragen dürfen. Außerdem, Sie schauen ja sowieso sehr gut aus. Geben Sie das weg, geben Sie das weg, geben Sie die Pfeile weg! Geben Sie die Brauch ich Pfeile aber weg! noch. Rex, komm, war ein langer Tag. Für dich offensichtlich nicht. Also einmal, aber nur einmal, ja? Und... Heppa! Ach, Rex, komm. Lass das Riesentrum noch draußen, ne? Was soll ich machen? In dem Haus hört ja sowieso keiner auf mich, gell? Was ist? Magst du noch ein paar Kekse? Ist ja gut, kein Mensch zwingt dich. Rex, bring den Ast wieder ins Vorzimmer. Franz!
Franz. Franz. Ja. Oh Gott, du Scheiße, stopp. Ja, Brandner. Nein, Christian, ist alles in Ordnung. Was gibt's denn? Und wo? Alles klar. Ja, fahr schon mal vor, ich komme gleich nach, okay? Ja, ciao. Rex, komm, gib Arbeit. Na los. Morgen, Hanni. Ich komme heute ein bisschen später in die Firma. Sagen Sie bitte dem Hoffmann, dass die Kostüme vom Volkstheater um 10 Uhr abgeholt werden. Er soll sich drum kümmern. Ja, und vergessen Sie bitte nicht, die Sachen aus der Oper gleich morgen in die Reinigung zu bringen. Die brauchen wir übermorgen. Okay? Bis später. Die Tatwaffe ist beinahe bis zum Griff in der linken Brustseite des Toten gesteckt. Allerdings gibt es nach meinem ersten Eindruck keinerlei Abwehrverletzungen. Wann glauben Sie, ist es passiert? Eintritt des Todes ziemlich sicher vor Mitternacht. Der Mord ist im Fiaker passiert, allerdings nicht hier. Darauf weisen die Blutspuren hin. Die Kutsche muss nach dem Mord noch eine Strecke gefahren sein, wodurch die Leiche mehrfach bewegt worden ist. Laut Aussage der Ehefrau hat die Feile dem Opfer gehört. Und das würde doch bedeuten, dass der Kutscher mit der Mordwaffe in der Hand zu seinem Mörder in die Kutsche gestiegen ist. Möglich? Ja. Vielleicht hat sich der Fahrgast ja bedroht gefühlt. Kann sein. Dankeschön. In ziemlicher Sicherheit war der letzte Fahrgast weiblich. Also, servus. Wiedersehen. Sie hat mir erzählt, dass eine Frau angerufen hat und einen Fiaker für eine größere Rundfahrt bestellt hat. Treffpunkt war gestern um 21 Uhr bei der Oper. Leider weiß ich nicht, wer die Frau war, aber nach dem Tonvermerk könnte es eine Wienerin gewesen sein. Erhebt sich nur die Frage, welche Wienerin um diese Jahreszeit mitten in der Nacht mit einem Fiaker herumfährt. Morgen. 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 Wieso ist der Hoffmann nicht da? In der Damenschneiderei? Nicht vergessen, Abholung 12 Uhr. Morgen. Guten Morgen. Na, hast du heute Nacht schlecht geschlafen? Nein, wie kommst du drauf? Weil du spät dran bist. Ich habe noch was zu erledigen gehabt. Außerdem ist es meine Sache, wann ich komme. Ist aber sehr schön genäht. Entschuldige bitte, aber ich mache mir Sorgen um dich.
Du hast dich in letzter Zeit sehr verändert. Du weißt genau, dass mich der Unfall meines Vaters sehr getroffen hat. Seit seinem Tod hat sich mein Leben verändert. Natürlich weiß ich das. Deswegen will ich dir ja helfen. Ich komme schon allein zurecht. Haben die vom Volkstheater die Sachen schon abgeholt? Frau Reichert? Ja? Grüße Sie, mein Name ist Brandner. Grüß Gott. Danke, dass Sie uns sofort angerufen haben. Ich habe von der Sache mit dem Fiaker im Radio gehört und habe mir gedacht, ich sollte mich melden. Wann haben Sie die Kutsche denn beobachtet? Es muss kurz nach 23 Uhr gewesen sein. Ich arbeite im Burgtheater in der Garderobe und um diese Zeit ist Dienstschluss. Und wo ist der Fiaker gestanden? Ja, dort, wo Ihr Auto jetzt steht. Leider habe ich sie nur kurz gesehen. Außerdem hat sie auch noch eine Kapuze aufgehabt. Haben Sie die Haarfarbe erkennen können? Dunkelhaarig, glaube ich. Und irgendetwas hat in ihrem Haar geglitzert. Könnte es so etwas gewesen sein, das sie im Haar getragen hat? Vielleicht. Ich habe es nur glitzern sehen. Warum beobachtest du mich? Hast du nichts zu tun? Was machst du hier eigentlich? Du weißt doch, dass die Kostümbildnerin in deinem Büro auf dich wartet. Ich bestimme, was hier geschieht. Du bist hier nur angestellt. Geh zu ihr und sag, dass ich gleich komme. Glaubst du, ich weiß nicht, dass du seit einiger Zeit Kleider von hier nach Hause mitnimmst? Das sind antike Stücke, die wir ohnehin nicht verleihen. Was machst du eigentlich damit? Trägst du sie daheim und lebst deine Verehrung für Kaiserin Elisabeth damit aus? Das ist meine Sache. Im Übrigen war sie eine großartige Frau. Ich finde dein Verhalten krankhaft. So, da bin ich wieder. Servus, hast du was rausgefunden? Keiner der 5 Juweliere, bei denen ich war, hat je so ein Schmuckstück angefertigt. Pech. Naja, nicht ganz. Dafür habe ich einen Fleischhacker entdeckt, bei dem kriegt man fürs gleiche Geld um ein Blatt Wurst mehr in die Semmel hinein. Sehr gut. Wurstsemmel auf 3 Uhr. Ja, sonst noch was? Ja, einer der Juweliere hat gesagt, es könnte sich um eine Kopie der Schmucksterne handeln, die die Kaiserin Elisabeth, vulgo Sissi, so gern im Haar getragen hat. Stimmt. Ich habe sogar eine Postkarte aufgetrieben, auf der sie mit dem Stern gut zu sehen ist. Und jetzt kommt's, ich habe auch noch den Juwelier ausfindig gemacht, der sie hergestellt hat. Was heißt die Sterne? Es wurden davon 20 Stück produziert. Für wen? Vor knapp einem Jahr für eine Frau. Sie wissen aber nicht, wie die Frau heißt, weil der Seniorchef dafür zuständig war und der ist in der Zwischenzeit gestorben. Schrecklich. Wieso, hast du den gekannt? Na, aber jetzt wissen wir wieder nicht, nach wem wir suchen sollen. Der linke Lungenoberlappen und die Vorderwand der linken Herzkammer wurden durchstochen. Und zwar mit einiger Heftigkeit, denn der Stich ging auch noch durch den knöchernen Anteil der dritten linken Rippe. Gab's denn irgendwelche Spuren an der Tatwaffe? Nur die vom Mordopfer. Was erklärbar ist, der Mann hat an der rechten Handunterseite ein Hämatom. Möglicherweise hat die Frau die Hand mit der Feile von sich weggeschlagen. Ja. Irgendwie ist das alles merkwürdig. Na ja. Messer, Schraubenzieher, Feilen, das kommt immer wieder vor. Das ist mir schon klar. Ich meine, was anderes. Unsere
unbekannte Verdächtige hat nämlich dieselbe Art von Haarschmuck getragen wie damals Kaiserin Elisabeth. Und die ist doch auch mit so einer Feile umgebracht worden, oder? Ja, am Genfer See. Ja, damals, wie ich noch studiert habe, da haben wir einmal den Obduktionsbericht der Kaiserin durchgenommen. Sie hat eine V-förmige Stichwunde gehabt, die nur ein bisschen breiter als 1 Zentimeter war. Tja, leider trotzdem genügt sie umzubringen. Ja, ihr linker Herzventrikel war durch und durch perforiert. Entschuldigung, darf ich? Und die abfließende Blutmenge hat das Herz gewissermaßen komprimiert, was die Funktion unterbrochen hat. Darf ich? Aber bitte, gibt es eigentlich sonst noch medizinische Fakten über sie? Naja, man weiß ja, dass sie ständig Hungerkuren gemacht hat und untergewichtig war. Und das hat dann auch zu ihren Erschöpfungszuständen geführt. Genau, und die hat sie ja dann dazu benutzt, um ihren höfischen Pflichten zu entgehen. Ganz richtig. Aus ihrem Verhalten hat man das Krankheitsbild der Anorexia nervosa abgeleitet. Das ist eine pathologische Magersucht mit starker Bewegungsmanie und wechselnd aggressiven und depressiven Phasen. Schweigsam kommt die dunkle Nacht still heraufgezogen. Und am Horizont hat sacht sich der Mond verzogen. Finsternis umhüllet bald alles nah und ferne. Und es zittert klar und kalt, nur das Licht der Sterne. Im weitesten Sinn war Sissi also eine durch und durch unberechenbare Persönlichkeit. Ja, und in Bezug auf die Unberechenbarkeit dürfte eine gewisse Parallele zwischen unserer Verdächtigen und Kaiserin Elisabeth bestehen. Ja. Also so wie es aussieht, hat die Frau, die wir suchen, eine starke Affinität zu Kaiserin Elisabeth. Und das könnte uns, wenn wir Glück haben und sie sich früher schon auffällig in dieser Richtung verhalten hat, bei der Suche nach ihr weiterhelfen. Ich würde sagen, wir verständigen erstmal die hausinternen Dienststellen und alle Kommissariate. Es gibt ja viele Frauen, die eine starke Beziehung zu Lady Di haben. Ich habe gelesen, dass das in manchen Fällen so weit geht, dass die sich regelrecht einbilden, Lady Di zu sein. Das ist doch gar kein schlechter Anhaltspunkt. Sollte die Affinität unserer Verdächtigen krankhaft sein, dann könnten uns vielleicht die zuständigen Ärzte oder Kliniken weiterhelfen. Tja, wenn's was hilft. Halt! Stopp! Marion, ganz ruhig. Ganz ruhig. Was machst du da? Ich dokumentiere nur, dass du immer wahnsinniger wirst. Gib mir die Kamera. Ich denke nicht daran. Gib mir die Kamera. Du musst dringend im psychiatrischen Ich will so leben, wie ich will. Verrückt.
mir einen Kaffee. Willst du einen? Mit Milch und Zucker, bitte. Guten Abend. Guten Abend. Kann ich etwas für Sie tun? Ja, Sie werden es zwar nicht glauben, aber ich habe gerade im Schlosspark von Laxenburg die Kaiserin Elisabeth reiten gesehen. Haben Sie etwas getrunken? Nein, und ich habe mich auch nicht getäuscht. Sie ist im Damensitz auf einem Pferd gesessen, war schwarz angezogen, so wie die Sissi damals. Genauso. Und was meinen Sie, was ich jetzt unternehmen soll? Das ist ja schließlich nicht verboten. Ja, die muss wahnsinnig sein. Da kann doch irgendwas passieren. Wissen Sie was? Gehen Sie jetzt nach Haus und schlafen Sie sich aus, ja? Das wird Ihnen vielleicht noch einmal leid tun, dass Sie mir jetzt nicht geglaubt haben. Guten Abend. Und dass die Sissi war, da bin ich der Kaiser Franz Josef. War irgendwas? Ja. Außer, dass er im Schlosspark die Sissi hat reiten gesehen, nichts. Wo ist der jetzt? Warum? Da ist ein Fax vom Sicherheitsbüro gekommen. Die suchen eine Mordverdächtige, die möglicherweise als Sissi unterwegs ist. Hoffentlich erwische ich den noch. Ich sehe noch genauso gut wie vor 20 Jahren. Ich habe mein Leben lang noch keine Brille gebraucht. Niemand zweifelt an Ihrer Aussage. Schauen Sie, wenn ich Sie nicht so deutlich gesehen hätte, könnte ich Sie nicht so genau beschreiben, oder? Wir sind Ihnen auch wirklich dankbar für die Information. Sie sagen also, die Frau ist mit dem Pferd im Park verschwunden, ja? Ja. Wie wild ist sie davon geritten? Entschuldigen Sie. Sie haben ja nie einen Reitstall. Allerdings, sogar mehrere. Ich mache mir ein bisschen Sorgen. Wir haben fürs nächste Woche einen Pulk. Eines unserer besten Pferde. Sie werden das probieren können? Ja. Ich glaube, wir sehen uns später. Ja, gut. Guten Tag. Mein Name ist Brandner. Wir haben telefoniert? Ja, am Tag, Anador. Freut mich. Ist es ein Problem, wenn mein Hund mitkommt? Nein, ich mag Hunde. Außerdem, einige Pferdebesitzer bringen auch ihre Hunde mit. Nachdem wir telefoniert haben, bin ich gleich in den Stall. Es stimmt, ich habe es gesehen. Eines der Pferde ist in der Nacht geritten worden. Wem gehört das Pferd? Mir, und schauen Sie sich das an. Das Schloss ist aufgebrochen worden. Ja, das dürfte nicht sehr schwer gewesen sein. Hört man das eigentlich nicht, wenn man hier ein Pferd aus dem Stall führt? Ich wohne 500 Meter weiter da drüben. Da könnte ich es gar nicht hören. Ja. Das hier ist mein Pferd. Und das Pferd kann man mit Damensattel reiten, ja? Ja, es gibt ja nur wenige Pferde, die darauf trainiert sind. Ja, die Frau, die heute Nacht hier eingebrochen ist, muss sich in dem Stall sehr gut auskennen. Es gibt viele Frauen, die bei uns ein Pferd mieten. Wahrscheinlich ist sie mal da gewesen und ausgeritten. Hier erinnern werden alle Sättel aufbewahrt. Auch der Damensattel. Der Zeuge hat ausgesagt, dass die Frau sehr gut geritten ist. Das Damensattelreiten ist doch ziemlich selten heute. Schon, aber es gibt doch einige, die das können. Was schätzen Sie, wie viele Frauen es in Wien und Umgebung gut können? So 20 bis 30 werden es schon sein. Hallo Hanni, ich bin's. Ich komme heute Nachmittag nicht mehr in die Firma. Ich fühle mich nicht ganz wohl. Nein, es ist nichts. Ich brauche nur etwas Ruhe.
Und wann ist sie meistens bei Ihnen im Reitclub? Ja. Nein, ich möchte das Reiten im Damensattel trotzdem nicht von Ihnen lernen. Ja. Spanische Hofreitschule? Danke. Entschuldigen Sie, darf ich mich verwechseln? Sagen Sie, können Sie mir die junge Dame vielleicht beschreiben? Ja, Kunst-Kriminalpolizei. Ich danke Ihnen. Nein, ich kann mich am Telefon nicht ausweisen. Wenn Sie mir misstrauen, da gibt es eine einfache Lösung. Ich werde Ihnen erklären. Sie können mich... Zurückrufen! Die Nummer ist... aufgelegt. Fritz, guter Einsatz. Immer weiter so. Ich fahre inzwischen zu dem Reitclub hier. Ja. Danke. Wiedersehen, Herr Hoffmann. Schönen Feierabend. Wiedersehen, Wiedersehen, Wiedersehen. Frau Hirsch, könnte ich kurz mit Ihnen sprechen? Mein Name ist Brandner, ich bin von der Kriminalpolizei. Kriminalpolizei, habe ich denn was angestellt? Das versuche ich gerade herauszufinden. Entschuldigen Sie bitte die Frage, aber wo waren Sie gestern und vorgestern Nacht? Ich war reiten. Und wo? In London, dort war ein großes Turnier. Bin erst heute in der Früh zurückgekommen. Der Geschäftsführer hat gesagt, dass Sie unterrichten. Auch das Reiten im Damensattel? Ja, das ist in letzter Zeit wieder sehr aktuell. Können Sie sich vielleicht an eine Schülerin erinnern? 25 bis 30 Jahre alt, etwa 1,70 groß, lange dunkle Haare. Meine Schülerinnen sind eigentlich alle jünger, die sind maximal 20. Es wäre gut möglich, dass sie über die Kaiserin Elisabeth gesprochen hat. Warten Sie mal, vor ungefähr einem Jahr hatte ich eine Schülerin, auf die passt Ihre Beschreibung. Sie hat immer gesagt, sie will so gut reiten können wie Sissi. Hat sie auch geschafft, war sogar besser als ich. Wissen Sie Näheres über sie? Sie war nie Mitglied hier, hat eigentlich wenig über sich selber gesprochen. Ich weiß nur, dass sie Marion geheißen hat. Na komm. Marion? Marion? Marion?
Wir befinden uns hier im Schlafzimmer der Kaiserin Elisabeth, welches Sie hier im Originalzustand sehen. Gestatten die Herrschaften, gestatten die Damen hier in diesem Bett schlief Sissi. Bevor sie zu Bett gegangen ist, hat sie ihr knielanges Haar geöffnet, dieses längere Zeit gekämmt und sich anschließend im Bett auf eine Nackenrolle gelegt, wobei sie ihr Haar rechts und links von sich ausgebreitet hat, damit es möglichst keiner Beschädigung ausgesetzt war. An dieser Stelle endet der Rundgang durch die Hermeswil. Ich danke für Ihre Aufmerksamkeit. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Herzlichen Dank. Wiedersehen. Bitte sehr, wenn Sie sich rechts halten. Bitte rechts ist der Ausgang. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Auf Wiedersehen. Und sie heißt vermutlich Marion mit Vornamen. Man muss sich nur mal vorstellen, was diese Frau alles angestellt haben muss, nur um die Kaiserin Elisabeth im Schlosspark von Luxemburg reiten zu können. Ja. Und das ist auch der Grund, warum ich davon ausgehe, dass sie schon früher an Aufenthaltsorten von Sissi auffällig geworden ist oder noch werden wird. Heißt das, wir müssen uns dort überall umhören? Das hast du erraten. Also statistisch gesehen wird so eine Sehenswürdigkeit wie das Schloss Schönbrunn jährlich von 1,5 Millionen Menschen besucht. Das wird schwierig werden, die dort zu finden. Das machst dann du? Du hilfst ihm bitte dabei. Also ich finde, dass das leere Kilometer sind. Ja. Irgendjemand eine bessere Idee? Nein? Wusstest du, dass die Kaiserin Elisabeth sich mit der Fee Titania aus dem Sommernachtstraum identifiziert hat? Nein? Interessiert dich auch nicht besonders? Dachte ich mir. Danke dir, Alex. Aber ich kann leider noch nicht schlafen, muss noch ein bisschen recherchieren. Titania, ich werde nicht mehr sehr oft hierher kommen können. Aber ich werde von dir träumen. Hey, gib's her! Gib's her! Komm, rechts jetzt. Lass mich halt weiterlesen. Dankeschön. Ja, schau dir das Buch an, ne?
Ja, ist ja gut. Rehe, Rex. Gibt es Besucherinnen, die öfter hierher kommen? Was heißt, sogar mehrere. Erinnern Sie sich vielleicht an eine junge Frau, etwa 30 Jahre alt, ca. 1,70 groß, lange, dunkle Haare? Ja, da gibt's eine, die ziemlich oft herkommt und wegschaut, wenn man sie anschaut. Ich meine, sich abwendet. Ist Ihnen vielleicht irgendetwas an Ihrer Kleidung aufgefallen? An ihrer Kleidung? Ja, sie trägt immer einen schwarzen Mantel mit Kapuze und drunter irgendwie alte, altmodische Kleider. Sie dürfen hier aber nichts berühren. Deswegen ziehe ich mir ja Gummihandschuhe an. Sagen Sie, wann war sie denn zum letzten Mal hier? Gestern. Ich kann mir nicht vorstellen, wie das da hinkommen ist. Ich schon. Wieso? Sie dürfte hier übernachtet haben. Gibt hier nur einen Eingang und der ist versperrt? Ja, aber es dürfte nicht sehr schwierig gewesen sein. Sie kommt mit einer der letzten Besuchergruppen herein, versteckt sich, lässt sich einsperren und geht am nächsten Morgen mit den ersten Besuchern wieder hinaus. Also für die Idee zahlt der Alex eine Runde Wurstsemmeln. Ja, das war ja zu erwarten, dass bei so einer Menge von Besuchern niemand so wirklich auffällt. Dem Kollegen Wimmer wird's in der Hofburg genauso gegangen sein. Du, gibt's doch nicht so eine K&K-Hofkonditorei, wo die Sisi immer war? Weiß ich nicht. Wieso? Ja, dort hätte ich gern recherchieren. Gute Idee. Der Mann, der Sie beim Reiten beobachtet hat, hat doch etwas von einem Kostüm gesagt. Und der Museumsführer doch auch. Jetzt könnte es natürlich gut sein, dass sie sich die Sachen selber näht. Aber was, wenn nicht? Vielleicht lässt sie sich die Sachen anfertigen. Ja, aber welcher Schneider kriegt sowas heutzutage noch hin? Schau nach. So, QRS. Wo haben wir es denn? Ja, aber vielleicht leiht sie sich die Sachen ja auch. Du warst in meiner Wohnung und hast dein Zimmer aufgebrochen. Ich habe mir Sorgen um dich gemacht, weil du nicht ans Telefon gegangen bist. Ich habe ein paar Mal bei dir angerufen, dann bin ich zu dir gefahren. Für alle Mal in meinem Privatleben geht dich nichts an. Es geht niemandem was an. Da bin ich mir nicht so sicher. Hast du die Geschichte mit dem Fiakermord vielleicht gelesen? Ein Zeuge hat eine Frau mit Silberschmuck im Haar gesehen. Die Beschreibung passt auf dich. Du bist verrückt und nicht mehr in der Lage, die Firma zu führen. Du gibst mir die Firma oder ich gehe zur Polizei. Den Vertrag habe ich bereits vorbereitet. Das ist es also, was du wolltest. Dein Vater hat mir immer versprochen, mich an der Firma zu beteiligen. Doch bevor er es tun konnte, ist er verunglückt. Marion! Servus. Du, die Reitlehrerin hat mir doch erzählt, dass
eine ihrer Schülerinnen Marion geheißen hat. Und hier gibt es einen Kostümverleih, der einer Marion Gruber gehört. Und wenn das Ganze ein Zufall ist? Ja, dann schauen wir uns halt die anderen Kostümverleiher auch an. Jetzt komm. Das alles wird nicht so funktionieren, wie du es dir vorstellst. Du kannst es dir aussuchen, Irrenhaus oder Gefängnis. Ich bin nicht wahnsinnig, ich habe nichts Böses getan. Hast du? Du hast jemanden umgebracht. Hey, Sie bleiben stehen, Polizei! Okay, er lebt. Ich rufe den Notarzt an. Kommen Sie raus. Ich weiß nicht, was Sie wollen. Gehen Sie, ich will nicht mit Ihnen reden. Das werden Sie müssen. Sie haben jemanden umgebracht. Ich habe mit der Sache nichts zu tun. Das war alles nur ein böser Traum. Leider nicht. Kommen Sie. Sie werden mir keine Anweisungen erteilen. Kommen Sie, wehren Sie sich. Wehren Sie sich. Hören Sie auf, das hat doch keinen Sinn! Wissen Sie, ich habe hier schon als Kind Kostüme probiert und Prinzessin gespielt. Kommen Sie. Ich weiß, dass Sie niemanden umbringen wollten. Ich will wissen, warum das so eilig ist. Ich weiß auch nicht. Ein Toter kann ja schließlich nicht davonlaufen. Na bitte, wo ist denn jetzt der Tatort? Grüß Sie, Herr Doktor, da geht's lang. Grüß Sie, Herr Brandner. Hoch soll er leben, hoch soll er leben, einmal hoch. Bravo! Nein, Kinder, das könnt's nicht machen. Und dafür lasst ihr mich mit der Funkstreife herbringen? Aber ich gebe zu, dass mir noch nie jemand an meinem Geburtstag eine so große Freude gemacht hat. Ich danke euch schön. Herzlichen Glückwunsch, Dr. Dankeschön. Herr Doktor. Danke. Herr Dr. Graf, alles Gute. Dankeschön. Bitte, danke. Aber das mit dem Herrn Doktor, das lassen wir jetzt. Denn nach so langer Zeit der Zusammenarbeit, da können wir ruhig du zueinander sagen. Ich bin der Leo. Servus, Alex. Servus, Christian. Servus. Servus, Fritz. Servus. Prost. Prost.
Ja, du. Du darfst ja schon lang du zu mir sagen.